Waren deine Vorfahren in der Schlacht von Little Bighorn beteiligt? Was your ancestors at the Battle of Little Bighorn? My ancestors were there. I am 81 years old. My father was 101. My grandfather was 85. And that's almost 300 years of history. Seine Vorfahren waren auf dieser Schlacht dabei. Er selber ist 81. Sein Vater ist 101 Jahre alt geworden. Und sein Großvater war 85. Das sind fast 300 Jahre in der Geschichte. So sie waren auf jeden Fall dabei.